Grüezi miteinander. Wir sind Polyfonia. Wir sind eine serbisch-schweizerische Band. Und wir spielen traditionelle Volksmusik aus den Balkanländern. Kommt und hört und tanzt zu Liedern und zu Tänzen aus Serbien, Mazedonien, Rumänien und Bulgarien. Wir freuen uns auf euren Besuch, diesen Sonntag, am 10. März, am 5 Uhr in der Garage in Wetzigen.